Moin, was findest du denn gut an Bremen? Naja, Bremen ist total schön. Guck dich doch mal um. Hier die Stadt und der Bürgerpark. Du kommst überall mit dem Fahrrad hin. Ich fahre ja total gerne Rad. Also ich kann hier ruckzuck bin ich im Blockland und bei meinen Eltern. Es ist einfach perfekt. Vielen Dank. Und der Herr hier? Also was ich an Bremen so schätze, das ist echt so, die Stadt ist bunt, vielfältig, gefällt mir hier. Und wenn du auf der Straße bist, dann triffst du immer welche, mit denen du mal so ein bisschen Klönschnack halten kannst, wie auf dem Dorf. Es ist einfach wunderbar hier. Auch die Dame noch bitte. Man kann so viel in Bremen erleben. Die komplette Palette, das Höchstcity Sommerfest, Eisen geht an Bord, die Maritime Woche oder in Fegelsack das Festival Maritime oder das Wegefest. Hübsburgfest. Breminale. Open Space. Irish Summer. Summersauce. Bremer Karneval. Lichter treiben. Lichter der City. Licht und Luftbad. Lichter der Stadt. Lichter der Stadt. Lichter der Stadt. Tschönst chromstigen.